326. 326. Liebe Schwestern und Brüder und liebe Kinder, ich begrüße Sie alle ganz herzlich zu dieser Eucharistiefeier. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Der Herr sei mit euch. Euer Herz lasse sich nicht verwirren. Hören wir im heutigen Evangelium. Vieles kann uns verwirren in diesen Tagen und Zeiten. Die Zeitungskommentatoren und die Weisen der Politik und Wirtschaft versuchen vorauszuschauen, wie wir aus der gegenwärtigen Krise herauskommen. Wie die Welt nach der Corona-Krise und wie die neue Normalität aussehen wird, kann noch niemand klar sagen. Trotzdem üben wir uns in Zuversicht. Gemeinsam schaffen wir das. Wir können nur hoffen, dass der Wille zur Gemeinsamkeit keine Risse bekommt. Als Jünger Jesu wissen wir, dass wir nicht tiefer fallen können als in die Hände eines uns liebenden Schöpfer und Vater Gottes. Als Jünger Jesu wissen wir aber auch um den Wert der Gemeinschaft und des Zusammenhalts. Lassen wir unseren Glauben an die Auferstehung Jesu Christi, der auch uns damit das ewige Leben erschlossen hat, in dieser Feier wieder neu stärken. Herr Jesus, Wahrheit, Weg und Leben, Kyrie eleison. Herr Christus, niemand kommt zum Vater außer durch dich. Christi eleison. Herr Jesus, wer dich sieht, der sieht den Vater. Kyrie eleison. Der allmächtige Gott erbarme sich unser, erlasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben.
Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, dir verdanken wir unsere Freiheit und unser Heil, denn du hast uns durch das kostbare Blut deines Sohnes erlöst. Lass uns aus deiner Kraft leben und unter deinem beständigen Schutz geborgen sein. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen, als Paulus nach Antiochia in Pisidien gekommen war, sagte er ihnen in der Synagoge: Brüder, ihr Söhne von Abrahams Geschlecht und ihr Gottesfürchtigen, uns wurde das Wort des Heils gesandt. Denn die Bewohner von Jerusalem und ihre Führer haben Jesus nicht erkannt, aber sie haben die Worte der Propheten, die an jenem Sabbat vorgelesen werden, erfüllt und haben ihn verurteilt. Obwohl sie nichts fanden, wofür er den Tod verdient hätte, forderten sie von Pilatus seine Hinrichtung. Als sie alles vollbracht hatten, was in der Schrift über ihn gesagt ist, nahmen sie ihn vom Holzeskreuz und legten ihn ins Grab. Gott aber hat ihn von den Toten auferweckt, und er ist viele Tage hindurch denen erschienen, die mit ihm zusammen von Galiläa nach Jerusalem hinaufgezogen waren und die jetzt vor dem Volk seine Zeugen sind. So verkünden wir euch das Evangelium. Gott hat die Verheißung, die an die Väter ergangen ist, an uns, ihren Kindern erfüllt, indem er Jesus auferweckt hat. Wie es schon im 2. Psalm heißt: Mein Sohn bist du, heute habe ich dich gezeugt. Wort des lebendigen Gottes. Mein Sohn bist du, heute habe ich dich gezeugt. Ich selber habe meinen König eingesetzt, auf Sion, meinem heiligen Berg. Den Beschluss des Herrn will ich kundtun. Er sprach zu mir: Mein Sohn bist du. Heute habe ich dich gezeugt. Fordere von mir, und ich gebe dir die Völker zum Erbe, die Enden der Erde zum Eigentum. Du wirst sie zerschlagen mit eiserner Keule. Wie Krüge aus Ton wirst du sie zertrümmern. Nun denen, ihre Könige, kommt zum Einsatz. Lasst euch warnen, ihr Gebieter der Erde. Dient dem Herrn in Furcht und küsst ihm mit Beben die Füße. Mein Sohn bist du, heute habe ich dich gezeugt. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Euer Herz lasse sich nicht verwirren. Glaubt an Gott und glaubt an mich. Im Haus meines Vaters gibt es viele Wohnungen. Wenn es nicht so wäre, hätte ich euch dann gesagt, ich gehe, um einen Platz für euch vorzubereiten. Wenn ich gegangen bin und einen Platz für euch vorbereitet habe, komme ich wieder, werde ich euch zu mir holen, damit auch ihr dort seid, wo ich bin. Und wohin ich gehe, den Weg dorthin kennt ihr. Thomas sagte zu ihm: Herr, wir wissen nicht, wohin du gehst.
Wie sollen wir dann den Weg kennen? Jesus sagte zu ihm, ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zum Vater außer durch mich. Familie unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei Jesus. Jesus Christus ist der gute Hirt. Er sammelt und führt die Menschen an und verheißt uns allen Leben in Fülle. So dürfen wir uns in unseren Anliegen an ihn wenden. Für alle Menschen, deren Leben aus den Fugen geraten ist und denen nun Orientierung und Halt fehlt. Jesus, du guter Hirte, Wir bitten dich, erhöre uns. für die Menschen, die in Lebensberatungsstellen und Seelsorge und im Alltag anderen zuhören und ihnen helfend zur Seite stehen. Jesus, du guter Hirte, Wir bitten dich, erhöre uns. für die Frauen und Männer, die infolge der Corona-Pandemie von Arbeitslosigkeit oder Kurzarbeit betroffen sind. Jesus, du guter Hirte, Wir bitten dich, erhöre uns. für alle, die jetzt verstärkt nach fairen Lösungen für den Arbeitsmarkt suchen und für gerechte und angemessene Bezahlung sorgen können. Jesus, du guter Hirte, Wir bitten dich, erhöre uns. für die Politikerinnen und Politiker, deren Entscheidungen weitreiche Folgen haben. Für alle, die sich auch weiterhin um ein solidarisches Miteinander und angemessene Lockerungen bemühen. Jesus, du guter Hirte, Wir bitten dich, erhöre uns. für alle Menschen, deren Leben durch Covid-19 oder andere schwere Krankheiten bedroht ist. Für alle, die in Medizin und Wissenschaft nach Medikamenten und Impfstoffen forschen, die zur Heilung dienen. Jesus, du guter Hirte, Wir bitten dich, erhöre uns. für die Christinnen und Christen, die in dieser Krisenzeit in Freude und Entschiedenheit ihren Glauben bezeugen, in psychischem Abstand und innerer Nähe zu den Menschen. Jesus, du guter Hirte, Wir bitten dich, erhöre uns. wir beten besonders für junge und ältere Menschen, die eine geistliche Berufung spüren und diesem Ruf von Gott folgen möchten. Für alle, die sich auf einen Dienst in der Kirche vorbereiten. Jesus, du guter Hirte, Wir bitten dich, erhöre uns. heute vor 75 Jahren ging der Zweite Weltkrieg zu Ende. Wir denken an das sinnlose Leid und die vielen Toten. Jesus, du guter Hirte, Wir bitten dich, erhöre uns. Jesus Christus, du rufst uns Tag für Tag neu, dir zu folgen. Du begleitest unsere Wege. Dafür danken wir dir und preisen dich mit Gott, dem Vater und dem Heiligen Geist, heute, alle Tage unseres Lebens und in Ewigkeit. Amen. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst uns das Brot, die Früchte der Erde unserer menschlichen Arbeit. Wir bringen dieses Brot vor dein Angesicht, damit es uns das Brot des Lebens werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr, unser Gott.
Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst uns den Wein, die Frucht des Weinstocks unserer menschlichen Arbeit. Wir bringen diesen Kelch vor dein Angesicht, damit er uns der Kelch des Heiles werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr unser. Lasset uns beten. Gütiger Gott, nimm unsere Gaben an und gewähre uns deinen Schutz, damit wir die Taufgnade, die wir empfangen haben, nicht verlieren und zur ewigen Freude gelangen, die du für uns bereitet hast. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Vater, in diesen Tagen freudig zu danken, da unser Osterlamm geopfert ist, Jesus Christus. Das Alte ist vergangen, die gefallene Welt erlöst, das Leben in Christus erneuert. Darum preisen wir dich in österlicher Freude und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Lied Nummer 199. 199. Ja, du bist der heilige, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn, Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deine
Deinen Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deine Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe. Vereine mit unserem Papst Franziskus, unserem Erzbischof Hans-Josef und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke aller unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau, Gottesmutter Maria, mit den heiligen Josef, mit deinen Aposteln und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben, von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn, Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Lasset uns beten, wie der Herr uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Am Ostertag trat Jesus in die Mitte seiner Jünger und sprach den Friedensgruß. Deshalb bitten wir: Herr Jesus Christus, du Sieger über Sünde und Tod, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, gib uns deinen Frieden. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Kostet und seht, wie gut der Herr ist.
Lasset uns beten. Gütiger Gott, bewahre dem Volke der Erlösten deine Liebe und Treue. Das Leiden deines Sohnes hat uns gerettet. Seine Auferstehung erhalte uns in der Freude. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Geht hin in Frieden. Zum Schluss singen wir von Gottes Lob Lied Nummer 752. 752, dritte Strophe.